wir haben eine Vivi. Wir hatten alle den Moment, in dem wir herausgefunden haben, dass wir damit furzen können. Wir haben en Zipfel. Jeder Typ weiß, Alter, wie schwierig das is, wenn der an der falschen Seite liegt, Alter, und dann zwickt und scheppert. Das is das Schlimmste. Wir haben eine Vivi. Die eine Lippe ist länger als die andere. Wir haben en Zipfel. Jeder Typ weiß, wenn das Ei einfach verschoben is, das eine weiter oben, das andere weiter unten, dass das maximal Krise is, Alter, weil du immer Angst hast, dass das Ding nach innen rutscht und du nicht weißt, was da passiert. Wir haben eine Vivi. Wir fragen uns alle, warum das Tampon links abbiegt. Wir haben en Zipfel. Wirklich jeder Typ, jeder Typ nimmt unbewusst sein Zipfel in die Hand und hat ihn einfach in der Hand. Unbewusst, jedes Mal, wirklich immer, immer. Wir haben eine Vivi. Wenn wir sie komplett glatt rasieren, sieht sie aus wie ein Hühnchen. Wir haben en Zipfel. Und zwar gibt's einmal en Blutzipfel und es gibt einmal en Fleischzipfel. So, und da musst du immer unterscheiden, weil der Fleischzipfel bleibt so groß und der Blutzipfel bleibt eben nicht so groß, weil der wird irgendwann voll der Brecher. Außer du stehst bei minus 15 Grad draußen in der Unterhosen, dann hast du en Mini-Zipfel. Aber is nicht so schlimm, weil Maika macht das Würstchen. Is ja kein Problem nicht, ich hab das ja gern erklärt. Und übrigens, wichtig und richtig, bitte nicht so stark fauchen, weil das mag ich überhaupt nicht. Nicht, dass das die Vorhaut ausreißt. Das is nicht so gut. Aber passt schon. Pfiat di, servus.